Name ist Claudia Frigo-Malin und ich mache sehr gerne die Stadtführung «Der Wandel in Baden-Nord», wo noch viel passiert, wie Sie sehen. Von den ABB Turbo Systems oder auch von den Schülern vom BBB, von der Berufsbildung Baden und vor allem die Schmiede da mit dem Werk, das Kulturlokal, das jetzt hier für die Jugendlichen nochmal einen ganz tollen Akzent setzt. Ich würde mich freuen, wenn Sie mit mir bald einmal auf eine Führung kämen.